Bei den Schnapsbrennern im Süden lernte er das Autofahren, bis er auf die Idee kam, als erster Neger auf die Rennbahn zu gehen. Und das 1945. Total verrückt. Mein Junge, wenn die grüne Fahne runtergeht, fährst du los. Schwarze Fahne bedeutet, scher dich gefälligst von der Rennbahn. Scher dich gefälligst von der Rennbahn ist die schwarze Fahne. So ist es. Alles verstanden? Was mit der karierten Fahne? Darüber würde ich mir an deiner Stelle keine Gedanken machen. Richard Pryor. Ich hab's geschafft! Beau Bridges. Ist das ein Foto von dir? Das bist doch du. Ach, wie blöd. Ich halte es ja verkehrt rum. Pam Grier. Und was tust du in meinem Badewasser? Oh, Mary. Cleavon Little. Du bist zu Tode erschrocken. In Höllenjagd auf heißen Pisten. Jeder gegen jeden. Jederzeit. Egal wie. Er ist wieder da. Keiner ist schneller als er. Nicht einmal der Sheriff. Cotton, kann er fahren? Ob er fahren kann? Ob er fahren kann? Er kam schon als Auto zur Welt. Ich will, dass dieser Junge bei mir Rennen fährt. Nur gewinnen sollte er nicht. Als sie ihn nicht aufhalten konnten, wollten sie ihn umbringen. Wir brauchen einen Abschleppwagen. Nummer 34 hat die Bahn verlassen. Du bist der beste Niggerrennfahrer, den ich je gesehen habe. Das musst du denen sagen. Allerdings bist du auch der einzige Niggerrennfahrer, den ich je gesehen habe. Wenn ich auch sonst nichts kann, aber ich kann fahren. Da ist die grüne Fahne. Wir führen noch immer Bo Wells und Brandon Scott. Wagen 39 muss aufgeben, Motorschaden. Dies ist die wahre Geschichte von Wendell Scott. Einem Mann, der nach oben wollte. Ganz nach oben. Und er schaffte es.